Edmonton DPA Deutschlands Eishockey-Star Leon Dreisaitl hat mit den Edmonton Oilers in der nordamerikanischen NHL eine Heimniederlage kassiert. Mit 25.02.22.01 unterlag das Team gegen die Winnipeg Jets. Auch Dreisaitls 33. erster Treffer der neuen Spielzeit zum zwischenzeitlichen 12 konnte daran nichts ändern. Zwar schafften es die Oilers das Spiel im zweiten Drittel auf 22 auszugleichen, Jets Flügelspieler Nikolai Elas 37,38. Sorgte mit einem Doppelpack innerhalb von 69 Sekunden für die Entscheidung im Duell der beiden kanadischen Teams. Den Schlusspunkt setzte ebenfalls der Däne. Er feierte mit seinem Powerplay-Treffer 14 Sekunden vor Spielende den zweiten Headtrick seiner NHL-Karriere. Nationaltorhüter Philipp Grubauer musste bei seinem ersten Start der neuen Saison vier Gegentreffer einstecken. Trotz eines Zwei-Tore-Vorsprungs im zweiten Drittel unterlagen Grubauer und die Washington Capitals auswärts gegen die Tampa Bay Lightning mit 34.20.12.01.01 nach Verlängerung. Den entscheidenden Treffer für das Team aus Florida erzielte Bryden Point nach etwas mehr als drei Minuten in der Overtime. Grubauer parierte 36 von 40 Schüssen auf seinen Kasten. Grubauers Teamkollege im Detail, Thomas Greis, erging es nicht viel besser. Der 31-Jährige verlor mit den New York Islanders zu Hause gegen die St. Louis Blues mit 23.00.02.20.00.01 im Penalty-Schießen. Matchwinner auf Seiten der Gäste war Wladimir Tarasenko. Der 25-Jährige Russe erzielte zwei Treffer in der regulären Spielzeit 30.00, 36.00 und verwandelte den entscheidenden Penalty für die Blues. Greis stoppte 33 von 35 Schüssen. Islanders Verteidiger Dennis Seidenberg stand nicht im Aufgebot seines Teams. Das gleiche Schicksal ereilte Corbinian Holzer. Der Verteidiger der Innerheim Ducks war bei der 0-2-0-0-0-1-0-1 Niederlage seines Teams gegen die Calgary Flames nur Zuschauer. Flames Torhüter Mike Smith parierte alle 43 Schüsse der Ducks auf dem Weg zu seinem ersten Shutout der Saison. Spielstatistik Innerheim Ducks Calgary Flames Spielstatistik Edmonton Euler Swinnipeg Jets Spielstatistik Tampa Bay Lightning Washington Capitals Spielstatistik New York Islanders Louis Blues Louis Blues